Hallo, in diesem Video möchte ich kurz ein paar Tipps und Tricks geben. Und zwar, es geht hier um die Akkulaufzeit. Ich hatte jetzt das Problem, dass ich ein Update auf WatchOS 7.5 gemacht habe. Und bei mir war das so, dass der Akku dann nicht mehr einen Tag gehalten hat. Also ich rede hier von einem Dreivierteltag. Und das ist eigentlich für eine Uhr, dem Stand, wie sie neu ist, nicht normal. Und da habe ich ein paar Sachen ausprobiert, beziehungsweise habe auch ein bisschen recherchiert. Und da möchte ich euch ein paar Tipps in die Hand geben, falls ihr das Problem auch habt, was ihr alles machen könnt. Als allererstes möchte ich euch mal erstmal zeigen, wo ihr nachschauen könnt, wie gut noch euer Akku ist. Dafür geht ihr einfach in die Einstellungen in der Apple Watch. Das ist immer falsch. Dann gehen wir hier auf Batterie. Und dann sehe ich einmal natürlich hier den Verbrauch, also wann das letzte Mal auf 100% geladen worden ist, wie mein Verbrauch im Akkuzustand ist. Und ich kann hier gucken, da ist ein Batteriezustand. Und da kann ich genau sehen, wie gut noch meine Batteriekapazitäten sind. Und wir sehen hier, die beträgt bei mir noch 98%. Das bedeutet, dass eigentlich der Akku quasi noch wie neu ist und Laufzeiten von einem halben Tag nicht normal sind. Ich habe jetzt mehrmals gelesen als Tipp, dass man die Uhr entkoppeln soll. Das Ganze wäre hier möglich, indem man hier auf die Apple Watch App geht und sich dann hier alle Apple Watches anzeigen lässt. Und wenn ich dann hier auf dieses i gehe, kann ich die Watch entkoppeln. Also kann ich die quasi loslösen vom iPhone. Das führt aber dazu, dass man die Watch neu einrichten muss. Man kann es mit dem Backup machen, was eigentlich mir jetzt nicht geholfen hat. Ich habe es ausprobiert. Oder man kann die Uhr neu einrichten. Das habe ich mal ausprobiert. Das hat bedingt geholfen. Da ist aber so, dass wenn ihr zum Beispiel Apple Pay nutzt, dass ihr da alles neu einrichten müsst und die Karten hinterlegen müsst. Und doch das ein sehr, sehr hoher Aufwand ist. Ich bin dann aber noch auf was anderes gestoßen, und zwar als ersten Tipp würde ich hier mitgeben, es gibt hier eine Funktion, die nennt sich Händewaschen. Wo ist es denn? Hier, Händewaschen. Und hier, wenn der Timer für Händewaschen aktiviert war, hat es dazu geführt, dass hier massive Akkuverbräuche sind. Das Ganze hat wohl mit dem iOS-Update zu tun. Es gibt scheinbar manchmal einen Bug. Also es gab es auch schon mal in der Vergangenheit, dass so native Apps wie Händewaschen oder auch zum Beispiel hier, was noch sein könnte, Geräusche, also da misst die Apple Watch ja ständig die Geräusche, dass dies dazu führt, dass der Akkuverbrauch doch relativ hoch ist. Also man kann das Ganze hier abschalten, indem man hier das hier abschaltet, Umgebungsgeräusche, Messung. Das war jetzt aber bei mir nicht das Problem, bei mir war tatsächlich das Problem mit dem Händewaschen. Und das habe ich entsprechend auch abgestellt. Natürlich könnte man noch, um Akkuzeiten zu optimieren, könnte man natürlich auch die Blutsauerstoffmessung ausschalten. Also dass halt nachts oder am Tage die Blutsauerstoffwerte nicht gemessen werden. Habe ich jetzt aber drin gelassen. Ist jetzt auch nicht so, dass der Akkuverbrauch extrem hoch wäre. Als zweiten Tipp, was ich noch mitgeben kann, war, wenn ich ein Workout gemacht habe, sei es jetzt über die normale Apple Workouts, sei es über Workoutdoors, sei es über Stride, also alles, was mit irgendeiner Form mit GPS zu tun hatte und ich das beendet hatte und das im Hintergrund gelaufen ist. Also das heißt, ich habe das dann hier beendet, den Workout beendet, bin dann hier über die Lünette raus, bin auf meine Uhr und ja, dann habe ich, also zumindest in der Vergangenheit, habe ich dann nichts mehr gemacht. Das lief dann auch im Hintergrund, die App, aber es hat nicht dazu geführt, dass der Akku reduziert wird oder stark reduziert wird. Was ich herausgefunden habe, ist, wenn ich die ganzen Geschichten hier dann wirklich auch beende, also das kann man einfach machen, wenn man hier den Knopf drückt, hier unten, und dann in diese Übersicht kommt und hier nach links slidet und diese ganzen Sachen dann im Hintergrund beende, hat es dazu geführt, dass meine Akkulaufzeit deutlich wieder gesteigert worden ist, beziehungsweise ich diese Probleme nicht mehr hatte mit dem Akku. Das Ganze kann jetzt wohl ein temporäres Problem sein, es kann mit dem nächsten Update behoben worden sein. Ich weiß auch, es kann auch nicht jede Uhr betreffen. Ich kenne da jetzt die genauen Konstellationen nicht, aber das waren jetzt die Sachen, die ich gemacht habe. Ich habe wirklich alles ausprobiert. Ich habe, wie gesagt, am Anfang die Uhr zweimal zurückgesetzt, einmal mit Backup, einmal ohne Backup. Und das hat nicht geholfen. Und dann habe ich das mit dem Händewaschen irgendwo gelesen, im englischen Forum. Und dann kam ich halt einfach mit diesen GPS-Daten, das habe ich einfach durch Probieren festgestellt, dahinter, dass da auch massiver Verbrauch ist. Und seitdem hält die Uhr wieder ganz normal, wie man es gewohnt ist. Also falls ihr da irgendwelche Probleme habt, probiert es einfach mal aus. Und ich hoffe, ihr habt genauso viel Erfolg wie ich und seid weiterhin genauso zufrieden mit der Uhr wie ich. Wie gesagt, beim nächsten Update kann das ganze Thema schon wieder beendet sein.
Bis dahin alles Gute, abonniert den Kanal, falls es euch gefallen hat, lasst einen Daumen hoch da. Bis zum nächsten Mal.